Hallo mitenand, da isch X19 mit einem weiteren Let's Play von Minecraft, Minecraft, Mine whatever. Mir ist ein Fehler passiert, und zwar, ich habe da weitergemacht, wie ihr seht. Habe das auch aufgenommen, aber die Aufnahmen sind jetzt irgendwo verschwunden. Darum mache ich einfach rasch einen Rundgang, was ich gemacht habe. Also eben, ursprünglich ist es so hoch gewesen, bis etwa da hin. Und ich habe es jetzt einfach noch ein bisschen hochgezogen. Für das bin ich da, also ein bisschen, da haben wir die Stege gemacht. He? Ein bisschen Sicherheitswall, dass ich nicht reingehe. Ich weiss schon gar nicht mehr, wo es geht. Da, nachher hinten rum, genau. Und da sind dann meine Einfülltanks gewesen. Ah nein, da sind Pilze. Hä? Gut, ich nehme es mit. Oh, aber nicht mit Diamantpickel. Aber Pilze haben wir gern. Vor allem, seit ich weiss, dass das so viel Energie braucht. Dort sind wir bei der Höhle da. Da war so mein Einfüllplatz gewesen. Da ist dann reingelassen. Da wollte ich noch eine Glasscheibe rein tun. Okay, ich zeige zuerst das Haus, also. Fuck! Also, das ist mein Haus. Scheiße, blöd gelaufen. He? Warte, ich schaue gerade, ob ich da Glas dabei habe. Nein. Aber ich bin noch ein bisschen Holz sammeln. Allerdings habe ich das meiste dabei gehabt, was ich gesammelt habe. Und ach, Scheiße. Egal. Ich muss mich gerade ein bisschen von dem Schock erholen. Blöd. Diamant, ich bin gerade am Überlegen, was alles drin war. Und da sind wir gerade beim Fehler. Nein, da gehe ich weg. Das nervt mich auch noch gerade. Nein, so gut drauf gewesen und dann so etwas. Ja, Scheibe reingemacht, da sie nicht runterfallen. Was passiert? Ich gehe ins erste rein, wo frei ist. Auf jeden Fall. Ah, sie sind gewachsen. Cool, wachsest du auch noch? Wär lässig, wenn der auch noch wachsen würde. Da habe ich nämlich genau mein Dach, das ich wollte. Ja, kommt gut. Das kommt nicht so gut. Gut, was ich sonst noch gemacht habe und Aufnahmen verhangen oder so, wo mir einfach kaputt gegangen ist, die nehme ich mit, ich gehe Holz hacken wieder. Schere brauche ich nicht. Gut. Leck, nein. Das ist ja blöd gelaufen. Aber das bin ich. Das ist typisch Exitus, ich sag's euch. So, aus dem mache ich noch Fackeln. Fackel die und Fackel da. Und jetzt wird es langsam aber sicher Zeit, dass ich wieder gehe, Kohle finde. Also, ich habe zwar da noch überall so recht gefüllt drinnen. Ah, das brauche ich gerade. So. Aber da habe ich keine. Und da auch nicht. Okay. Ich mache wieder mal, gerade spontan beschlossen, eine Höhlentour. Ah, ihr fragt euch, was das soll sein. Ja, eine Axt, genau. Und 5 Pickel. Kann man immer brauchen. Bin mir gerade zwar die letzten Dinge am. Ah, so. Ah, so. Wie das letzte Eisen am Verbängeln, aber was will ich machen? Ich bin verreckt. Das ist der Nachteil am Verrecken. In der Lava. Ja. Lässige Geschichte. Ah, je. Yeah. Ja, ich habe mich immer noch nicht erholt. Das ist einfach scheiße. Mein Dings brauche ich auch wieder. Ein Kompass. So. Und ein Diamantpickel wäre eben auch nicht schlecht. Oh, meine Diamanten. Die sind heilig, ich sag's euch. So. Diamond Pickaxe. Dann nehme ich da noch. Paar Coals raus. Gut, und dann wäre ich einsatzbereit. He? Allerdings möchte ich euch zuerst noch rasch den zeigen. Das ist mein Bahnhof. Ich kann jetzt können machen. Hat sogar ein Schild, aber da steht noch nichts drauf. Ich weiss auch nicht, was dort soll draufstehen. Dann geht's abwärts, wie ihr seht, schön verlinkt mit Redstone Torches und Booster-Schienen. Dann geht's da ins Dunkle, habe ich absichtlich so gemacht. Und dann ist man da. Wow! Allerdings muss das irgendwie noch imposanter werden. Ich weiss nur noch nicht, wie. Da habe ich mich ein bisschen eingerichtet. Dort sehe ich gerade wieder Eisen, dort auch. Also, wenn es dann wirklich nötig wird, weiss ich, wo ich habe. Dann noch Cleanstone. Schön, schön. Tun wir da rein. Ah, Gina hat zum Glück auf die Seite gegangen. Ich habe mich nämlich. Ah, und Glas gibt's da. Sorry, aber das muss ich jetzt rasch flicken, weil sonst gehe ich genau nochmal rein. Es ist halt so, wenn man sich probiert, das zu merken, dass man dort noch das Glas muss mitnehmen und dann, ja, ihr habt ja gesehen, was passiert ist. Ist nicht die angenehmste Erfahrung, aber. Ah! Ah! Herrlich! Herrlich! Schau mal! Ah. Nur fünf. Ja, ein bisschen Werkzeug immerhin. Meine Diamanten! So herrlich! Die habe ich einfach noch. Ja, komm, ich will dich abgebraucht. Entschuldigung. Ah. Ah, ich hätte gerne noch ein bisschen mehr Holz rausgefischt und nicht da die blöden. Das sind Birkensaplings. Weg. Nein. Gut. Ja, schade. Ich ha auf mehr gehofft, aber es war immerhin etwas gewesen, hä? Sogar zwei Kompa. Hä? Sind die stackbar? Ich habe gar nicht gewusst, dass die stackbar sind. Also auf einen Haufen rührbar. So. Gut, dann lasse ich doch einen da. Falls ich nicht mehr aus der Höhle rausfinde. Das lasse ich auch grad da. Erde. Ja, Erde habe ich eben gesammelt, um hier oben beim Baumhaus weitermachen. Das brauche ich im Moment eigentlich auch nicht. Ah, ich nehme es jetzt einfach mal mit, ich kann es immer noch wegrühren. Aber Glas lasse ich da. Das ist nämlich zum dann da. Ich habe die Möglichkeit, haben wir nämlich gelassen, zum noch weiter bauen. Das heisst, ich muss einfach da vorne aushöhlen und so. Aber, wie ihr seht, hat sie jetzt schon so Probleme vom Aussehen her. Das rechts sieht viel dünner aus als die zwei in der Mitte links. Und sie sind gleich hoch. Okay, da ist vielleicht der Stein eins weiter unten, aber eigentlich sind sie gleich hoch, gleich breit. Wenn man hinterher läuft, sieht es einfach nicht so aus. Also es ist ein bisschen schäbig, aber egal. Wahrscheinlich ziehe ich es einfach noch weiter vor, mache es breiter mit mehr Lavaströmen, aber nicht mehr höher. Ich denke, das ist die maximale Höhe, die ich haben will. Und dann mal schauen, vielleicht geht es eben dann da noch weiter. Ah, ich weiss es noch nicht. Auf jeden Fall fetzen wir jetzt die geile Schiene nur. Ja, da bin ich. Stolz. Proud. Heißt auch stolz. Und stolz. Grauenhafte Leistung. He? Aber. Nein. Jetzt haben wir eine Kiste da hinstellen, wo ich eigentlich so Wägeli immer rein tun kann, aber ich kann sie einfach da lassen. So. Gut. Dann kannst du schauen. Ja, ich gedacht, es war noch peaceful eingeschaltet gewesen. Ich gehe einfach eine Höhle suchen. Also ich finde einfach automatisch eine Höhle, wollte ich sagen. Das mache ich immer so. Ah, ich habe nichts zu essen dabei. He? Und als Erstes laufen wir gerade mal an. Oh, Eisen. Und ich habe das Skelett gehört. Dort oben ist auch wieder Eisen. Aber nicht da. Also nehme ich mir einfach mein Eisen mit. Wahrscheinlich chillt es dort beim Wasser. Ne? Wäre noch lässig, der Wasserfall, den ich gerade gesehen habe, wenn der einfach würde in meinen Bahnhof runtergehen, wenn das einfach jetzt gerade per Zufall der ist, der dort runtergeht. Das fände ich grauenhaft lässig. Dann hätte ich eigentlich da mein Wasserlift, den ich auch mal gerne würde ausprobieren. So eine Idee vom Gronkh, die ihr sicher auch kennt. Der hat in der Staffel 1, ich bin leider nie weitergekommen als Staffel 1, Folge 50 oder so, weil es lädt recht nach, habe ich das Gefühl, so gegen den Schluss und so. Ich weiss auch nicht, er regt sich immer über auf und Comments und das ist ja genau das Geile, wenn man jetzt Diskussionen anfängt, oder? Ja. Da sehe ich Kohle, seht ihr das auch schon? Ja, jetzt seht ihr es, he? Ich gehe rasch da gucken. Nix. Gut. Gehen wir doch weiter. Gehen hören, wo das Skelett da ist. Das Wasser lassen wir jetzt noch, eben wegen Fluchtmöglichkeiten. Nicht. Okay, gut. Bin ich auch nicht abgeneigt, wenn da gerade kein Bogenschütze auf mich schiesst. Ah, da geht's noch weiter, he? Cool. Aber ich bin da wegen der Kohle wieder mal. Ist schon lange seither gewesen, seit ich wirklich Kohle gebraucht habe, he? So. Dann noch ein bisschen mehr. Jetzt will ich aber nicht, dass es dann dort runtergeschwemmt wird, darum mache ich da rasch zu. Zack, zack. Holen wir uns das. Und gehen wir mal schauen. Entschuldigung. Was uns da noch bringt. Yeah. Auf jeden Fall eins easy. Da ist noch so eine Quelle, die mache ich jetzt mal zu. Yeah, gute Entscheidung gewesen. Yeah. Hey, was habe ich?